Herzlich Willkommen zurück zur... ...der... ...Sonic... ...der... ...3! ...in... ...P3! Verdammte Pinguine! Wie ich die hasse! ... ...decke ich... ...eine... ...Und dann ist er! ... ... ... ... ... Das war's für heute. Ah, nein! Oh, fuck! Holy shit! Ah, nicht schon wieder. Sau, du! Schweinehund! Mein Gott, ey. So, vorletzte Zone. Jetzt kommt die letzte Zone. Launchbase. Oh, what the fuck? Das Stealth-Eck ist nie beim zweiten Teil zerstört worden. Eggman hat es wieder repariert. Wie sehr... Aber interessant. Das Stealth-Eck hängt noch zu existieren! Sau, du! Schweinehund! Ich geh nach oben. Ich hab gesagt, ich geh nach oben! Keine Widersprüche! Ups! Ich bleib rum! Verdammt normal! Das soll jetzt etwas zu spät klingen. Ich bincodel, ich bin Ich brauche keinen Kompass. Fack. Das ist ja wie normal. Kein Widerspruch, Kumpel. Du stirbst. Kein Widerspruch. Das war's für heute. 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 Okay, later. Okay.